Ich könnte gerade noch weiter worshipen, das war super. Steht doch gerne auf. Ui, die Pfeife schon fast. Die Pfeife pfeift. I just wanna speak the name of Jesus. Hey Papi, unglaublich dein Name. Jesus, dein Name, Jahwe rettet. Come on. Komm und mach, was dein Name bedeutet. Komm und eines mehr. Eines mehr, hau uns weg, indem dieses Reich durchgreift. Dass wieder wahr wird, wenn du gesagt hast, ist denn ja uns kurz zum Retten? Nein, natürlich nicht. Eines mehr. Jesus, komm und greif in unsere Herzen, greif in unser Leben, greif in unsere Families, in unsere Umfelder und zeig dir, lass dein Licht aufkommen. Wir brauchen dich, Jesus. Red du zu uns, red du durch uns. Amen. Super. Genau, ich bin schon. Genau. Das Ding geht auch schon voneinander, siehst du? Das ist eben Zeug. Jetzt noch schauen, wie lange sie dürfen, sonst kommt das auch nicht gut. Super. Genau. Nach der Sommerpause haben Lydia, René und ich so das Predigtthema ausgelegt. Das Thema war klar, zusammen mit dem Jesus. Und dann haben wir die geleitet und so. Und ich bin so, was kommt denn da, was kann ich da sagen, blablabla. Und dann haben wir die so ausgelegt, die Sonntage. Und der, den ich heute mache, der ist gegangen, weißt du, so, prophezeien auf Jesus her, wie sie die Leute im Boot waren, enttäuscht waren und so. Und ich habe schon gar nicht zugelassen, ich war schon begeistert. Das packt mich. Ich habe zwar mit 12 gemeint, wenn ich die Bibel durchgelesen habe, muss ich dann nicht mehr. Das funktioniert übrigens nicht. Ich bin seither begeistert von diesem Zusammenhang, was du alles findest, das ist irgendwie so voll. Und wegen dem habe ich dort den Punkt gar nicht verwünscht. Genau. Und zum Glück, so vor 3 Wochen, hat Jesus angefangen, etwas zu korrigieren. Ja, ich mache es anders, es tut mir leid, das ist ein bisschen, genau. Ich bin einfach so begeistert von diesem Zusammenhang, von diesen Sachen, wo der Jesus angekündigt wird. Ihr müsst euch das reinziehen. Der Jesus kommt ja in die Synagoge und macht dort so sein Statement. Oder? Er kommt rein und sie geben die Schriftrolle, er liest: Der Geist des Herrn des Herrschers ist auf mir, weil der Herr mich gesalbt hat, den Armen frohe Botschaft zu verkünden. Er hat mich gesandt, zu verbinden, die zerbrochenen Herzens sind, den Gefangenen Befreiung zur Verkündung und Öffnung des Kerkers den Gebundenen. Also, ich weiß nicht, ob ihr das merkt, wie voll das da ist. Das ist, genau. Um zu verkündigen, das angenehme Jahr des Herrn und der Tag der Rache unseres Gottes, um zu trösten alle Trauernden und den Trauernden von Zion zu verleihen, dass ihnen Kopfschmuck statt Asche gegeben wird, Freudenöl statt Trauer und Feierkleider statt eines betrübten Geistes, dass sie genannt werden Bäume der Gerechtigkeit und eine Pflanzung des Herrn zu seinem Ruhm. Und mir ist gesagt worden, weißt du, Dennis, das ist einer der Grundverse der Vineyard. Hat sich der Dennis gespeichert? Könnt ihr in der Predigt sagen, was es bedeutet, habe ich nicht begriffen. Genau. Ich habe einfach gemerkt, all die Sachen zeigen auf Jesus. Mega cool. Und da kannst du ein ganzes Jahr darüber predigen. Der Barney würde sagen, Challenge accepted. Das wäre wirklich spannend. Aber es wäre am Ziel vorbei, habe ich gemerkt. Ich hätte jetzt hier können, also es ist im Fall so voll. Weißt du, dann, ja, ich darf heute ein bisschen den Hase hängen, nachher ist gut. Dann, Jesus wird umgebracht. Oder? Und dann heisst es, auf das sich die Prophezeiung erfüllt, sagt Johannes, sagt der Jesus, ich habe Durst. Und sie tun ihm den Schwamm ins Essig auf so einen Jaspstab und haben ihn daher, dass er trinken kann. Und der Dennis, der sie mit 12 gelesen hat das einfach überlesen, oder? Und plötzlich musst du denken, wieso steht dort Jasp? Ist doch so egal, was das für ein Stecken ist. Dann gehst du zurück zum 2. Mose, wo es Passa war, wo ja nach dem Johannes ist das ganz wichtig, dass Jesus an Passa gestorben ist, oder? Wie ist das dort gegangen? Sie haben ein makuloses Lamm umbringen, mit dem Jaspbüsch aus Blut nehmen und an die Tür streichen, dass der Tod daran vorbeigegangen ist. Das heisst Passa. Auf Englisch Passover, oder? Er läuft vorbei. Und jetzt ist der Jesus da.
Und wieder kommt der Jospstab. Und der Paulus sagt, Jesus ist das perfekte Passalam. Seht ihr, die Bibel ist voll von diesen Anspielungen, von dem Herrufen, von dem Retter, von dem Jahwe rettet, von Jesus rettet. Überall wieder angekündigt, überall siehst du die kleinen Zeichen, die ihn zeigen. Und wo der Jesus mit den Mausjüngern, das kennen wir alle, oder er läuft dort und sie sind so traurig und sagt, hey, was läuft mit euch, warum seid ihr so traurig? Und sie sagen, hey, bist du der Einzige, der es nicht mitbekommen hat? Sie haben ihn umgebracht. Und wir haben gemeint, endlich geht es gut. Und dann sagen sie, er hat nicht unser Herz in uns brennt, wo er uns die Schrift hat aufgetan. Haben Sie noch mal gefragt, was er dort gezeigt hat? Er hat ihnen all die Schriften gezeigt. All das, was auf ihn gezeigt hat. Wie dieser Vers hier. Er hat gesagt, schau, für das bin ich gekommen. Wegen dem bin ich gestorben und verstanden. Und eben so, wir können wirklich ein Jahr füllen mit Predigten über das. Aber es wäre ein Thema vorbei gewesen, habe ich plötzlich gemerkt, vor 3 Wochen. Und gemerkt habe ich das, weil plötzlich in mir ein Song gespielt hat, der vor 2,5 Jahren, am 10. Juli 2023 auch in mir gespielt hat. Ich weiss das noch so genau, weil ich dann einen Teil vom Schweizer Jakobsweg gemacht habe, von Stanz aufs Flüeli. Dort also auf Giswil, bitte noch ein bisschen weiter, aber dort durch. Und dann spielte ich mir einen Song, den ich seit 10 Jahren nicht mehr gehört habe. Nämlich von der Töpferscheibe, von der Vineyard Bern. Ich probiere es mit dem Mikrofon. Machen wir mal die Augen zu. Ich singe einfach einen Teil davon. Das Volk, das im Dunkeln lebt, sieht über sich ein Hauslicht. Hell scheint für alle die, die ohne Hoffnung sind. Ein Kind ist auf die Welt gekommen, im Krippli klein und schwach. Doch einmal regiert er die ganze Welt mit seiner Liebe und mit Macht. Ein junger Trieb sprießt aus dem alten Holz und über ihm ruht Gottes Geist mit Weisheit und mit Kraft. Ein Geist vom Frieden, von Einsicht und vom Rat. Ein Geist von Erkenntnis und von Ehrfurcht vor dem Herr. Ewiger Vater, Friedenfürst, starker Gott, mein Leben schenke ich dir. Ewiger Vater, Friedenfürst, starker Gott, mein Leben schenke ich dir. Und der Song steht auf dem Jakobsweg, ist mir eingefahren, ist das richtige Wort, er hat mich getroffen, aber ich nicht gewusst, wieso. Er ist nicht schlecht, das ist etwa der 3. beste Song auf dieser Scheibe. Das ist von einem Freund von mir. Aber er für mich hat immer zu viel mit Weihnachten zu tun gehabt und ich bin nicht so weihnachtlich. Das hat sicher nicht geholfen. Und das Intro so lang ist auch mit dem Sinti-Zeug, das ist schon nicht meins. Aber dort auf dem Jakobsweg habe ich gemerkt, irgendetwas läuft. Aber es ist noch nicht weitergegangen. Und vor 3 Wochen spielt er plötzlich wieder in mir und ich habe ihn immer noch auswendig. Das ist ewig her, oder? Wir haben nie in der Church gesungen. Und dann habe ich gemerkt, weißt, all die Verse, die können wir auch lesen, oder? Und ihr habt es vielleicht gemerkt, das ist Jesaja 9, oder? Das Volk, das in der Finsternis wandelt, hat ein großes Licht gesehen. Über den Bewohnern des Landes der Todesschatten ist ein Licht aufgeleuchtet. Denn ein Kind ist uns geboren, ein Sohn ist uns gegeben und die Herrschaft ruht auf seiner Schulter. Und man nennt seinen Namen wunderbarer Ratgeber, starker Gott, ewig Vater, Friedefürst. Und Jesaja 11, und es wird ein Zweig hervorgehen aus dem Stumpf Isais. Oder die Anspielung auf David. Und ein Sprössling wird hervorbrechen aus seinen Wurzeln. Und auf ihm wird ruhen der Geist des Herrn, der Geist der Weisheit und des Verstandes, der Geist des Rates und der Kraft, der Geist der Erkenntnis und der Furcht des Herrn. Und das ist alles spannend, Dennis. Und auch die Verbindungen sind spannend. Und ja, eben, da kann man mega viel darüber machen. Aber was hat es mit dir zu tun? Und ich habe mal einen Spruch gehört, weißt, jedes Wissen über Gott, das dich nicht näher zu ihm bringt, macht dich nur mehr religiös. Hat etwas. Oder du kannst all die Verbindungen wissen, du hast sicher schon mal das gesehen, wo all die Prophezeiungen der Bibel, die aufeinander spielen, es ist wirklich so eine riesige Verlinkung, das schaffst du nicht, wenn du es extra machen willst. Das kann nur der Jesus, oder? Und das ist alles toll, aber was hat das mit dir zu tun? Und in diesem Song ist mir klar geworden, oder? Die Antwort ist das, was dort im Refrain kommt. Ewiger Vater, Friedefürst, starker Gott, mein Leben schenke ich dir.
Bist du Teil von dem? Weil ich glaube, alles, was auf Jesus prophezeit ist worden, ausser das Sterben, das kann sich, und ich glaube, es sollte sich in unserem Leben auch zeigen. Dass das Licht in der Dunkelheit aufgeht. Ja, das ist über Jesus prophezeit worden. Das zeigt sich in jedem von unseren Leben im Fall auch. Und du kannst die auch durchgehen. Ich habe noch eins. Wir können sehr viel lesen von denen. Das ist so Hammer, was da angekündigt wird. Oder? Er wird nicht ermatten und nicht zusammenbrechen, bis er auf Erden das Recht gegründet hat. Er zieht es einfach durch, bis es so weit ist und ist gestorben am Kreuz, dass es wahr ist. Und die Inseln werden auf seine Lehre warten. Das, was am weitesten weg ist. So spricht Gott, der Herr, der die Himmel schuf und ausspannte und die Erde ausbreitete samt ihrem Gewächs, der dem Volk auf ihr Odem gibt und Geist denen, die darauf wandeln. Ich, der Herr, habe dich berufen, die Gerechtigkeit, und ergreife dich bei deiner Hand, und ich will dich behüten und dich zum Bund für das Volk setzen, zum Licht für die Heiden, für uns. Dass du die Augen der Blinden öffnest, die Gebundenen aus dem Gefängnis führt, aus dem Kerker die, welche in der Finsternis sitzen. All die Verse, und das ist nur ein paar Jesaja gewesen, du findest das noch und nöcher von dem Licht, das aufgeht, und die Finsternis muss verschwinden, jeder Schatten so durchstrahlt wird, dass er stirbt und verschwindet. Und das hat etwas mit uns zu tun, mit dir und mir, weil das Gleiche passiert bei uns auch. Und dann muss sogar irgendwo vielleicht Weihnachten nicht so toll finden. Wir haben immer als Family probiert, alle probieren irgendwie heile Welt zu sein. Und bei uns war das definitiv nicht der Fall gewesen. Und dann hat es immer explodiert. Aber warum nicht in dieser Weihnachtszeit das mitnehmen? Oder? Wir haben letzte Weihnachten haben wir Freunde eingeladen. Und die meisten von denen sind nicht mit Jesus unterwegs, sondern wir haben mit ihnen ein bisschen Weihnachten gefeiert. Dieses Jahr wollen wir Weihnachten hat Priorität machen, dass wir Brio-Bahnen bauen. Natürlich für Kinder. Aber das hat mich verwünscht, oder? Es ist all die Anspielungen auf Jesus, das Warten auf Jesus, weil Weihnachten, wir warten aufs Licht, oder? Dass das Licht aufgeht in der Dunkelheit. Das hat etwas mit uns zu tun. Wir sind nicht Fans von Jesus, und glaub mir, ich bin Fan von Jesus, aber wir sind nicht Fans. Es kann der eine sagen, hey, Sport ist mir mega wichtig und er ist noch dicker, irgendwie 300 Kilo, oder? Und der Sport ist mir wichtig, weil er einfach am Match geht zuschauen. Ja, wir lachen, aber das geht mir auch so. Wenn ich einfach Fan bin von dem, was der Jesus alles gemacht hat und all die Verlinkungen, das ist toll, aber es muss mehr sein. Wir sind Jünger, nicht Fans. Er braucht unser Geld nicht beim Eintritt. Es geht nicht ums Geld im Fall. Es geht darum, dass wir ihm nachfolgen sollen. Weil die Welt, das darf ich sagen, ist echt am Arsch. Die braucht Jesus. Und der grösste Teil von Jesus, was sie werden sehen, bist du. Oder um das geht es, das Hauslicht. Ich erzähle euch eine ganz coole Story. Und Jesus sagt, wie der Vater mich gesendet hat, so sende ich euch. Eigentlich ist es so klar. Er sagt sogar wortwörtlich, ihr seid das Licht der Welt. Und weißt du, das kannst du gar nicht verstecken. Und es geht nicht nur ums Gesehenwerden, es geht darum, dass das Licht alles verändert. Es durchzieht das mit Wärme, es verändert den Verfall von Sachen, es zerbricht alles. Das merkst du auch bei diesen Prophezeiungen, oder? Wenn es heisst, dass das Licht aufgeht, oder? Eine frohe Botschaft denen, die arm sind. Es geht nicht ums Geld, es geht nicht um alle die ausgeschlossen sind, würde man heute sagen. Die nicht teilhaben, die nicht partizipieren dürfen, dürfen nicht teilnehmen am Leben. Und wir sind dazu da, dass die auch teilnehmen. Und ich mache heute nicht lang. Ich erzähle euch eine Story von einem Freund von mir und ich darf es erzählen. Du kannst sogar mit dem Namen sagen, hat er gesagt. Nein, das machen wir nicht. Aber nennen wir ihn Matthias. Und ich habe ihn im Vögi
kennengelernt. Sie waren am Ping-Pong spielen und der Joey hat das faszinierend gefunden und so sind wir zuschauen. Genau. Und wir sind einmal sind wir es ziehen, bis am Morgen früh. Und einmal sind wir zusammen zum Mittagessen, einmal sind wir zum Kaffee gekommen. Und er hat erst zum Mittagessen hat er gemerkt, dass ich Christ bin. Von dem her. Eben, das kann sein, dass es nicht ganz sichtbar ist auf den ersten Moment. Das macht auch nichts. Wir sind dort. Und das Licht in uns, der Jesus in uns, verändert einfach die Sachen um uns herum. Eine Woche später bin ich unterwegs im Auto am Heimfahren und ein bisschen im Stress, wo eigentlich muss ich filmen für einen Kunden von mir. Und dann sehe ich ihn aus dem Gob laufen. Und ihr müsst wissen, er hat die ganze taffe Zeit, er war früher erfolgreicher IT-Chef von Firmen und so. Er hat eigentlich das Leben richtig auf der Kette gehabt, alles gehabt, was er wünscht. Und schon seit langem findet er keinen Job und sumpft richtig ab. Und hat wirklich auch psychische Probleme bekommen und so. Wegen dem hat er mir gesagt, eine Woche vorher, ja, er probiert es mal ins Go einzukaufen, weil er es nicht mehr kann. Er kann nur unter Leuten. Er hat wirklich Mühe gehabt. Und als ich ihn gesehen habe, aus dem Go kam, habe ich natürlich gerade angehalten, oder? Und dann gefragt, hey, und wie geht's? Ja, geht nicht so. Und eigentlich hätte ich nicht mehr her müssen. Und dann habe ich gesagt, komm, wir gehen einen Kaffee nehmen. Und dann haben wir einen Kaffee genommen. Das war alles. Also es war so einfach. Ich habe nicht mal für ihn gebetet, glaube ich. Man sagt, ja, der Jesus und so. Ich war nur einfach der. Und vor ein paar Wochen, ich bin nicht sicher, ob es der René oder die Lydia war, die gesagt hat am Schluss nach der Predigt, tut doch für 3 Leute beten. Das war du. Und ich habe brav mitgemacht. Manchmal passe ich auf. Ja, yeah, Halleluja. Genau. Und dann habe ich für ihn gebetet, für Matthias, habe ich Matthias gegeben. Und das ist ja 3 Wochen her oder so, knapp. He? Und letzte Woche, also vor 10 Tagen, sagt Hammer, hey, wenn den Matthias zum Nacht einladen, kannst du ihm fahren? Okay. Willst du zum Nacht kommen? Und ich erwarte, dass er Nein sagt. Ja, voll. Dann ist er gekommen. Und dann hast du gemerkt, er wollte irgendetwas erzählen. Also irgendwie so, genau. Und ich bin eigentlich abgelenkt gewesen, weil ich bei einem Videoauftrag habe ich mein Handy beim Auftraggeber im Auto vergessen und das war mittlerweile in Luzern gewesen. Und es ist schon krass, wie unser Leben sich auf das Handy konzentriert. Oder? So, genau. Wir haben nicht mal Internet daheim, weil das Glasfaser immer noch nicht eingezogen ist. Oder? Ich habe nur über das Handy, wegen dem das geht gar nicht mehr. Genau. Und ich war eigentlich mega genervt und gleichzeitig bin ich schon 2 Tage vor und habe mit den Kids geschaut und dann hast du ein schlechtes Gewissen gehabt und genau, also, da versteht so das Gefühlschaos in meinem Kopf. Genau, wegen dem bin ich gar nicht darauf eingestiegen, weil ich ja mein Handy gebraucht habe. Ich mehr einfach zu Nacht essen, als ich danach das Handy holen. Und dann hat er von sich aus gesagt, er kann mit. Ja, nicht mal eingeladen. Okay, super, oder? Und unterwegs erzählt er mir, wie er Sachen erlebt hat, wie hat er es genannt, so eine Singularität in seinem Leben passiert ist. Genau, immer wieder so Sachen, weißt, wo so irgendetwas Übernatürliches, weißt, so da oben passiert ist und so, also vor ein paar Jahren schon und hier und so und so. Ja, mit dem Jesus musst du nicht kommen. Und dann erzählt er mir, warum er jetzt seit 3 Tagen nicht mehr trinkt. Er war nämlich daheim und hat das Zeug vorbereitet gehabt, um sich dann umzubringen. Er hat sich 7 Flaschen, Champis oder so gepostet, irgend so ein Zeug. Und er ist wie immer im Dunkeln gelaufen zu oben. Und bei der 6. Flasche war er. Nach der 7. war er heim und hat sich dann umgebracht. Ist er unterwegs, wenn du von Alten Richtung Arburg laufst, auf der rechten Aareseite, dort ist es ja ein bisschen dunkel, wenn es dunkel ist. Also, ich bin nicht einer, der schnell Angst hat, aber das, also genau. Er läuft dort durch, schon wirklich mega betrunken, oder? Hoffnungslos, oder? Wenn wir lesen vom Volk, das im Dunkeln ist, ich kann mir das vorstellen, wie das aussieht. Und er hat mir gesagt, weißt du, ich hätte nicht anrufen, das ist einfach nicht gegangen, das ist einfach, genau. Ich habe gesagt, warum hast du nicht angerufen, oder? Ich kann nicht können. Und in dem Dunkeln leuchtet plötzlich ein mega helles Licht von einem E-Bike.
es hat ihn mega stark geblendet und er hat sich aufgeregt. Weißt du, du siehst ja dann wieder nichts, muss ich sagen, wieder daran gewöhnen. Und die Frau, die auf dem E-Bike fährt, und nein, es ist nicht ein Engel, außer die Engel haben neuerdings Handys, wo er hat die Handynummer von ihr. Die steigt ab und nicht zum Zusammenschießen, dass sie ihn nicht gesehen hat im Dunkeln. Oder vielleicht hat sie das zuerst wollen, auf jeden Fall fragt sie nach, geht es dir nicht gut? Brauchst du etwas? Und er holt raus, wie gut, eine Umarmung. Und sie umarmt ihn, obwohl er nach Alkohol stinkt und länger nicht duscht hat. Im Dunkeln, also weißt du, musst du das Bild geben, als Frau, du haltest an, also weißt du, so, Hut ab. Und irgendwie im Gespräch, sie hat mega gescheite Fragen gestellt, hat er gesagt. Also, sagt sie irgendwie, ja, mit dem musst du aufhören, hier, mit dem Alkohol. Die Flasche liegt noch dort. Genau, ich weiss, Umweltverschmutzung und so. Das ist mir so gleich in dem Moment. Ich sage das. Und dann läuft sie mit ihm auf Auto zurück. Und er hat sich nicht umgebracht. Dann erzählt er mir, am nächsten Tag bin ich auch wieder, er läuft immer im Dunkeln gelaufen, er kann nicht schlafen zu oben. Und einfach, er ist wie eine Nachteule. Hält das Ehepaar an und fragt, ob sie ihn mitnehmen sollen. Hey, vorher hat noch nie jemand angehalten und jetzt bist du nochmal jemand. Am nächsten Tag hat nochmal irgendjemand gefragt, wie es ihm geht. Plötzlich wird ich wahrgenommen. Und jetzt sagt, was haltest du von dem? Ich sage, ja, ich weiss, du willst nicht, dass ich mit dem Jesus komme, oder? Aber weißt du, vor 3 Wochen habe ich für dich gebetet und vielleicht noch einmal mit dem Joey zu oben vor mein Bett oder so. Ja, aber es war nicht der Jesus, der ist gekommen. Es war ja die andere mit dem E-Bike. Dann sagt er, es ist mir so gleich, wer der Jesus schickt. Hauptsache, es geht dir besser. Es ist mir so egal. Es ist mir so egal, wie er das löst. Also, er glaubt immer noch nicht an Jesus so. Also, die Geschichte ist noch nicht. Er hat mir gesagt, er würde ändern als Guru eine eigene Sekte gründen. Irgendwie so etwas, genau. Also, ich meine wirklich von Herzen. Er ist mir, genau, vom Typ her, wir sind beide ein bisschen zappelig, würde man das lieber ausdrücken, genau. Aber ich kann mir das vorstellen, wie das aussieht. Das Volk im Dunkeln lebt, sieht das Haus Licht. Und ich habe eigentlich nichts gemacht. Ich habe für ihn gebetet. Und der Brangers ist vom Velo gestiegen. Am nächsten Tag haben 2 angehalten und gefragt, ob sie ihn mitnehmen sollen. Das ist alles, was sie gemacht haben. Die werden das nie erfahren, wahrscheinlich. Außer sie hocken vielleicht da und sagen mir schnell, sie sind. Ich weiß nicht, ob die andere Christ ist oder nicht. Ich will es unbedingt kennenlernen. Aber manchmal wissen wir nicht. Und der Jesus macht sein Ding. Und wir sind Teil davon, was er tut. Wir sind Teil davon, von dem Licht, das durch alles durchbricht, das alles verändert. Und ich werde euch einfach einladen, jetzt fängt die Weihnachtszeit an. Hey, jedes Lichtli, denk an das. Das Volk im Dunkeln ist. Seht das Hauslicht, das ist die Verheißung. Und du bist ein Teil von dem. Wisst ihr noch, vor es ist, glaube 4 oder 5 Jahren her, wo der René gesagt hat, er hat gesehen, wie der Jesus im Beifang aus der Kutsche gestiegen ist. Sind wir Teil von dem, dass das Licht durchbricht. Ja. Und weißt, vielleicht bist du selber an einem Ort, wo du das Gefühl hast, es ist alles dunkel. Und vielleicht denkst du, ja, aber die anderen haben es schlimmer oder umgekehrt. Schau, ich kann allen gleichzeitig helfen. Dazumals, das habe ich nicht erzählen. Das muss hier bleiben, das erzählt er nicht. Das funktioniert super, wenn es live gestimmt wird, ich weiss. Clever, Dennis. Dazumals, als ich auf dem Jakobsweg war, wo der Song wieder mal gehört hat, oder? 10. Juli 23. Dort haben sie mir gekündigt. Dort habe ich einen neuen Job gebraucht. Und ich hatte jetzt einen für die Zeit und habe einfach etwas noch gesucht, wo noch mehr, wo ich besser reinpasse. Und das hat mich schon, also es ist nicht ganz so simpel gewesen. Es hat auch für mich manchmal ein bisschen wie dunkel angefühlt. Oder? Und gerade wenn du so ein bisschen Identitätskrise hast, dann würde ich sagen Half-Life-Crisis zu oder Third-Life-Crisis oder so, keine Ahnung. Aber wenn es alles ein bisschen viel ist und so, dann
Und auch bei mir hat es sich manchmal dunkel angefühlt. Und vor einem Jahr und einem Monat, dort hatte ich mal eine Stellenaussicht und ich hatte das Gefühl, das ist meine. Das habe ich nicht immer das Gefühl, weißt, dass immer gerade Jesus sagt, aber das habe ich das Gefühl, das ist mein Job und ich habe ihn nicht bekommen, was mich mega erstaunt hat. Letzte Woche habe ich Nachricht bekommen, ich soll mich mal kommen. Ich habe nicht wirklich daran glauben. Freitag habe ich die Zusage bekommen. Und das alles gleichzeitig. Oder was das alles war mit dem Matthias. Wo der Jesus mir wie sagt, hey, das Volk im Dunkeln lebt, sieht das Hauslicht. Und egal, wenn du selber Sachen in deinem Leben hast, lass uns für das beten, dass dort das Licht aufgeht. Und um dich herum soll das Licht gleichzeitig aufgehen. Das muss nicht das eine nach dem anderen oder vor dem anderen sein. Weil es ist, Silbermond hat so einen Song. Und dort geht es darum, dass einer wirklich total am Anschlag ist und nicht mehr. Und dann singen sie, dein Gebet trägt keinen Namen mehr, deine Lebensgeister atmen mehr. Es ist so, das Gebet trägt keinen Namen mehr. Die Leute draussen schreien alle nach Hilfe. Und ihre Gebete tragen keinen Namen. Irgendetwas da oben muss mir helfen. Irgendetwas. Und durch dich und durch das, was Jesus in deinem Leben macht, kann es sein, dass sie plötzlich merken, an wer das Gebet gerichtet ist. Weil der Marcello hat dann daheim, wo er mit der Hand hockt, rückt er noch etwas mehr raus. Dass dort, wo er die Flasche hergeschossen hat, die liegt hinten dran, von dem habe ich auch ein Foto, er hat mir die geschickt. Steht Jesus, dein Retter oder dein Richter. Das ist genau von dem Song, den ich gesungen habe. Das steht dort in Jesaja. Er ist die Retter. Und er richtet die Welt. Und zum Glück macht er es, weil er bringt die Ordnung wieder her. Und ich lade euch jetzt einfach aufstehen. Und ich will zuerst mal beten, dass in unserem Leben, was noch dunkel ist, einfach das Licht hineinbricht. Und ich werde mir für das ein bisschen Zeit nehmen zuerst. Ich darf ja noch ein bisschen, oder? Ja, das ist knapp. Und dann beten wir für uns herum. Hey Papi, du hast es gesagt, nicht ich. Das Volk, das im Dunkeln lebt, sieht über sich ein Hauslicht. Hell scheint es für alle die ohne Hoffnung sind. Und so spreche ich, dass hier jedes Leben und jedes Herz, das irgendwie ein bisschen verdunkelt ist, ein bisschen eine Woche vor dran ist, irgendwie ein bisschen umnachtet ist, irgendwie trübt ist, irgendwie plagt ist durch Schmerzen. Wie wir vorhin gesungen haben, I just want to speak the name of Jesus. Wir sprechen Jesus, ja, wer rettet, sprechen wir rein. In jedes Herz oder Verstand, das von Depression plagt wird, wo der Nebel nicht verträgt, wo die Dunkelheit nicht verträgt, wo die Umstände nicht verträgt. Wir sprechen Trost in dort, wo Trauer ist. Auf dass es wie bei den Mausjüngern, das entbrannte nicht unser Herz in uns, dass sie merken, wie du das Herz wiederherstellst, die Wunden geflickt werden, dass wiederhergestellt ist, wo zerrissen ist in uns. Papi, bitte, rühr uns an, dass das Licht aufgeht, dort, wo es dunkel ist in unserem Herzen. Lass dein Licht aufgehen in unserem Herzen. Lass dein Licht aufgehen. Und jetzt möchte ich dich einladen, dass du, wie das letzte Mal, du auch jemanden oder zwei oder drei im Kopf hast, die um dich herum sind, die auch in der Dunkelheit sind, die auch Licht brauchen. Und jetzt denkst du an dich. Oh Jesus, lass dein Licht vorkommen. Wir rufen dich, Jesus. Einmal mehr, lass aufgehen. Und Dunkelheit, du vergehst jetzt im Namen Jesus. Im Namen Jesus sollst du zerbrochen sein, sollst du das Weite suchen, du sollst nie mehr kommen. Du hast kein Anrecht auf dich, du hast keine Möglichkeiten mehr, weil du Jesus bist. Hoch über jede Gewalt und Macht und Kraft und Herrschaft und jedem Namen, nicht nur von diesem Zeitalter, sondern von jedem, der noch kommt. Du, Jesus, bist Sieger und dein Sieg
Schreib mir auf jedes Holzbänkchen. Schreib mir auf jedes Herz, auf jeden von unseren Freunden, auf jeden von unserer Familie, auf jeden von uns herum. Und ich bitte dich, schreib es uns aufs Herz, dass dein Licht durch uns raus in die Welt leuchtet, durch uns raus die Welt verändert. Lass uns einfach noch ein bisschen einweichen. Ja, Papi, dass alle die Sehnsucht haben nach dem Ort hoch über die, wie heisst es bei Mary Poppins? High above the chimney tops, where the clouds are far behind. All die sich so danach sehnen, dass endlich mal Frieden auf Erden der Menschen, der René vorhin gesagt hat, genau, dass es endlich wieder gut ist. Dass die himmelschreiende Ungerechtigkeit endlich vergeht. Dass sie merken, da ist jemand in der Stadt. Und das nicht einfach stehen, sondern was in Arm nicht zu kurz ist zum Retten. So streck die Arme aus Jesus. Und verwünsche jeden von unseren Freunden. Und verwünsche uns. Die Band kann von vorne kommen, sie noch sagen. Glory
Machen es doch so, die heute Heilung brauchen, kommen doch dann noch für uns, noch für euch beten. Ich werde euch jetzt noch segnen für die Woche. Der Herr segne dich und behüte dich. Er lässt sein Angesicht über dich leuchten. Er soll sein Angesicht über dich scheinen und schenke dir seinen Frieden. Und ich bitte dich, Jesus, lass dir jeden hier dein Licht hell strahlen. Auf dass jede Dunkelheit erhellt wird. Und das Volk, das im Dunkeln lebt, die Menschen, die im Dunkeln leben, die dürfen sehen.